Okay, Freunde, habe die Ehre. Es ist wieder an der Zeit, dass wir ein bisschen rätseln. Wir probieren mit Trüberbrook, einem Click-and-Point-Adventure. Pass auf, da werden wir direkt reinstarten. Wie spänd die ganze Sach blinkt, gell? Ich hab keine Ahnung, was passiert. Tja, der Tank ist leer und dein Motor wird mir langsam zu heiß. Ich kümmer mich drum. Geht gleich weiter. Wo sind wir hier bloß gelandet? Pass auf, der Tank ist leer. Der Motor zu heiß. Bei uns sind wir schon drin, oder was? Ich spiel die Dame, oder wie? Pass auf, die Tankstelle da. Tiny Rock Gas Station. Ein Leuchtfeuer in der Dunkelheit. Ein Leuchtfeuer. Da leuchten mir die Sterne. Ein paar dieser Sternbilder kann man auch von zu Hause aus sehen. Pass auf, Inventar. Und die wichtigsten Punkte. Aha. Pass auf, mein Moped. Kein Sprit mehr. Und der Motor ist heiß gelaufen. Geht die Zapfsäule? Kein Saft. Was haben wir da? Terra Incognita Scenic Highway. Nächster Ort: Longshot by the Sea. Klingt vielversprechend. Und die steht alles da drauf? Mein Vater hat immer gesagt, das Schaufenster ist die dritte Haut des Inhabers. Die dritte Haut. Meine Reifen sind zum Glück noch ganz in Ordnung. Hansen-Eiscreme. Die hab ich als Kind immer gern gegessen. Hansen-Eiscreme. Kriegen wir eine? Man scheint Wert auf das Einhalten der Kühlkette zu legen. Keine Chance. Zugefroren. Zugefroren? Also ein Zufall. Abgesehen von all dem Sand und Schutt, der ewigen Dunkelheit, den Massen an Stechmücken und dem fürchterlichen Gestank nach Benzin, könnte es hier eigentlich ganz gemütlich sein. Also im Grunde ist doch ganz gemütlich. Jemand hat seinen Werkzeugkasten vergessen. Der Werkzeugkasten, da geht was. Geplündert. Bis auf eine rostige Zange. Oh, rostige Zange, immerhin. Ist da auf? Abgeschlossen. Natürlich. Selbstverständlich. Mit einer Zange die Tür öffnen? Ich wüsste nicht, wie. Wir könnten doch die Scheibe werfen, oder? Oder wir klopfen an. Hallo? Ist jemand da? Ich brauch wirklich dringend Benzin. Glaub, die Nummer zieht nix. Essen auf Rädern, Ihre Bestellung. Ja gut, noch nicht mal beim Fressen springen's. Steuerfahndung, aufmachen. Gut, interessiert keinen. Bitte lassen Sie mich rein, ich bin auch ganz sicher kein Vampir. Scheiße. Als ob's hier jemals regnen würde. Die Regenrinne. Was geht denn da? Aufsteigen. Ein versteckter Ersatzschlüssel. Das war ja einfach. Als wenn er gefunden werden wollte. Der Key, höchstpersönlich. Das heißt, da mach ich mich rein, oder? Hätt ich gesagt. Muss gehen. Passt. Das war irgendwie zu einfach. So, wie schaut's aus da drin? Eigentlich ganz mittig, oder? Ganz schön finster hier. Man sieht ja kaum die Hand vor Augen. Tür oder Lichtschalter? Irgendwas stimmt nicht mit diesem Bild. Was stimmt da net? Huch, ein versteckter Schalter. Ein versteckter Lichtschalter. Das muss der Hauptschalter sein. Freunde, Saft hammer in der Bude. Die werd mer jetzt mal ein bissel umschauen, oder? Damit würde ich hier draußen keine 5 Meilen weit kommen. Ich kenne das Bild. Daytona Beach Race 58. Was für ein Ereignis. Die Landschaft auf dem Bild erinnert mich irgendwie an zu Hause. Was hammer da? Ein Foto von einem Büffel. Tatonka. Was würde ich jetzt geben, um dort zu sein? Auf der Bruck? XXL. Ohne Nachfüllen. XXL-Becher. Den brauch ich. Den wollt ich schon immer haben. Hätt das. Was soll das sein? Ach so, eine Jukebox. Und sie geht. Schon wieder dieser gruselige Song. Aber sie leiert für meinen Geschmack. Ziemlich angestaubt. 20 % Brötchen, 5 % Aufschnitt und 75 % Folie. Nein, danke. Kirschkuchen. Also wenn ich was überhaupt nicht mag, dann sind das Kirschkuchen und Kaffee. Sie mag keinen Kirschkuchen? Bissel anspruchsvoll, oder wie? Wir sind hier so weit draußen. Würde mich wundern, wenn diese Karten jemals irgendwo ankommen. Diese hier zeigt die nähere Umgebung. Ich nehme sie mal mit. Bisschen ab vom Schuss. Ja, bitte einfach Postkarte nochmal. Halt Andenken. Kaffee. Also wenn ich was überhaupt nicht mag, dann sind das Kirschkuchen und Kaffee. Also Kaffee mag ich auch nicht. Ich hab nur noch ein paar Mark übrig. Die kann ich hier draußen eh nicht gebrauchen. Ein paar Mark. Man muss dazu sagen, das ganze Spiel spielt in die 60er Jahre, gell? Ja, und jetzt? Fertig oder was? Jetzt hab ich eine Zange, den Becher und die Postkarten. Und den Leierkasten aktiviert. Oh Gott, der leiert da draußen genauso. Pass auf. Geht da was? Jetzt funktionieren sie wieder. Schön austrinken. Du bist ja halb verdurstet. Sag mal, was die für ein Lenker, schau mal das an. Nicht, bevor ich nicht auch noch den Motor gekühlt habe. Den Motor kühlen. Keine Chance. Zugefroren. Aber kann ich den vom Strom trennen? Stromkabel. Stromkabel. Und Beißzang. Eine gute Kombi. Zup. Haha. Eiskalt. Genau, was ich brauche. So, ich sag mal, was hab ich ja. Wobei, im Grunde hätt ich ja draufbrunzen können. Wär genauso gegangen. Hier, deine wohlverdiente Abkühlung. Pass auf, gute Frau. Können wir starten? So, das hätten wir. Los geht's. Freunde, Abfahrt. Nun komm schon. Springen an. Schon wieder die Ölpumpe. Sieht so aus, als würden wir hier noch eine ganze Weile feststecken.